Ahnung Wer am Tisch sitzt und isst, Hört schon vor der Tür die Schritte derer, Die ihn hinaustragen werden. Der die Lampe andreht, weiß, Seine Hand wird kalt wie die Klinke sein, Ehe der Nächste die Lampe ausdreht. Wer sich früh anzieht, ahnt, Daß er Ostern mit diesem Anzug unter der Wiese liegt. Wer den Wein trinkt, weiß, Dieser Rausch wird sein Hirn nicht mehr erreichen, Sondern auslaufen wie ein Ei. Leicht ist der Schrei der eiligen Schwalben, Sie sind rasch, Aber rascher als sie ist das Ende. Bellen